Der stille Ozean ist unbeständig und wandelbar wie die Seele des Menschen. Manchmal liegt er grau da mit mächtiger Dünung, manchmal ist er wild gebauscht und trägt weiße Wellenkämme. Nicht häufig zeigt er sich blau und glatt, dann aber ist er von anmaßendem Blau. Hemmungslos brennt die Sonne aus wolkenlosem Himmel hernieder. Der Passatwind geht einem ins Blut und erfüllt es mit der ungeduldigen Forderung nach dem Unbekannten. Die hochaufrollenden Wogen umgeben einen üppig von allen Seiten und man vergisst die schwindende Jugend mit ihren grausamen und süßen Erinnerungen vor lauter Sehnsucht, dieser rastlosen, unaushaltbaren Sehnsucht nach Leben. Auf solch einem Meer segelte Odysseus, als er die glücklichen Inseln suchte. Doch gibt es auch Tage, da der stille Ozean sich hinbreitet wie ein See. Flach dehnt sich das Meer aus und glänzt. Die fliegenden Fische, ein Schattenbusch auf dem leuchtenden Spiegel, lassen eine kleine Fontäne funkelnder Tropfen aufperlen, wenn sie wieder ins Wasser tauchen. Flockige Wolken erscheinen am Horizont und nehmen bei Sonnenuntergang so seltsame Formen an, dass man glaubt, ein hoher Gebirgszug türme sich auf. Es sind Berge unseres Traumlandes. So gleitet man wie auf einem Zaubermeer durch die unvorstellbare Stille. Hin und wieder lassen ein paar Möwen die Hoffnung aufkommen, dass Land in der Nähe ist, ein vergessenes Eiland inmitten dieser Wasserwüste. Doch die Möwen, die melancholischen Möwen, sind das Einzige, was man zu sehen bekommt. Niemals begegnet man einem Dampfer mit seinem freundlichen Rauch, niemals einem stattlichen Barkschiff oder einem schmucken Schoner, nicht einmal einem Fischerboot. Man ist wirklich in der Wüste. Und da fängt es an, dass diese Leere einen erfüllt mit nebelhafter Ahnung. Aus Betörende Südsee von Somerset Maugham.